Und wenn jetzt dann da natürlich bei der Sattelstütze, wenn der aus Carbon ist, ist natürlich auch so, die kann man natürlich auch ruinieren. Nur bei der ist es meistens nicht so schlimm, weil das ist nicht mit einem Sturz verbunden. Ja, kann auch passieren, aber die wird selten gleich einen wegbrechen. Gell? Aber natürlich ist es halt eine teure Sache, gell? Wenn man jetzt das fest anzieht, dann hat man da natürlich einen kreisrunden Riss, gell? Und ist die Sattelstütze natürlich im Eimer. Gell? Und Anzugsmomente sonst, also ganz wichtig auch Flaschenhalter und eben von vor dem Werfer, von Anlötsockel und natürlich von die Bremsen. Gell? Weil bei den Bremsen sind ja bei Vollcarbon-Gabel keine Aluminium-Einsatz drin. Also man schraubt da auch Bremsen in ein, direkt in ein volles Carbon, in ein massives Carbon-Teil. Gell? Also wenn man das fest anschraubt, natürlich ist die Gabel gestresst. Nach, gell? Und das gleiche ist hinten für die Hinterbremsen. Gell? Und da soll man irrsinnig aufpassen. Gell? Und unbedingt auch aufpassen, die Schraubenlänge, dass die perfekt ist. Gell? Also da muss man sich richtig Zeit nehmen, weil ich habe das leider schon so oft gesehen im Alltag, dass wir Bremsen abmontiert haben, die waren teilweise nur auf zwei Gewindegänge montiert. Gell? Also das ist für mich ein Albtraum, weil das ist, man muss denken, da fährt man nach einem 90 km/h Gewobe. Das ist, aber ja, das ist halt oft nicht von einem Fachmann montiert, gell? Oder selbst montiert, der hat es nicht gedacht. Gell? Aber es gibt nicht umsonst so viele verschiedene Schraubenlängen. Gell? Also das muss mindestens 5 Gewindegänge drauf sein. Und das, weil von der Schraube hängt echt sehr viel ab. Gell? Und hinten eigentlich ist auch so, aber hinten ist nicht so schlimm, weil die Hinterbremsen ist ja von hinten drauf geschoben. Also wenn jetzt die Schrauben sich lockert, dann wird die Bremsen deswegen nicht runterfallen. Gell? Also wird schon klappern und alles Mögliche. Gell? Und wenn einer da noch weiterfährt, dann ist er sehr unsensibel.